Ja, ich hatte gerade eine Show hier. Alles verregnet. Ich habe hier voll im Nassen gespielt, aber es hat Spaß gemacht. Wartet halt cool. Ja, ich freue mich schon noch Stefan Nölle, der kommt jetzt als nächstes. Mal schauen, wie viel es regnet. Ja, leider. Also bei mir kam schon ziemlich viel runter. Mal schauen, vielleicht war es das ja jetzt. Ja, da hat es jetzt gerade wieder ein bisschen angefangen.